Hi. Ja, ja, nur die Ruhe. Ja, klar. Das sind keine Sachen. Dann dass man da durch die einstellen. Ja. Oder klemmst es irgendwo hin. Oder biegst es. Sauberlaschen. Kamera muss immer in Action sein. Schönheit was so, weißt du, ist ja nicht so extrem wie der Gondor, extrem Sport. Die Beine passieren wo, Kamera, Film. Ja, und immer wieder, weil zu Hause ich. Kein Risiko. Vielleicht verdienen wir auch Geld bei YouTube, wenn wir nicht so Zu Hause, ich schneide und bearbeite, weißt? Lieber habe ich 20 Aufnahmen zu viel, bevor eine zu wenig. Ja. Kann man alles schneiden Und dann kannst du schneiden und wieder genau, filmen machen. genau. Perfekt.
Wir sind schon früher da. Kein Problem. Wir sind schon früher da. Hi. Habt ihr schon auf? Ja. Cool. Dann würde ich sagen, setzen wir uns draußen noch hin und trinken wir noch einen Cappuccino. Draußen? Ja, draußen. Hi, grüß dich. Hallo. Hi. Hallo. Ich muss erstmal auf Toilette, Katharina. Ja, bitteschön. Danke. Ja, und wie war's? Hammer. Ja. Das war so genial. Alles voller Schnee. Total voller Schnee. Eiszapfen? Eiszapfen. Ach, Eiszapfen auch. Wasser noch, Eiszapfen, Oh, Schnee, herrlich. nur War das rutschig? voll. Mhm. Der Weg hoch, Mhm. voll Schnee, Mhm. voll Eis. Mhm. Also wirklich sehr, sehr schwer zu laufen. Man musste am Rand, da waren schon so Eindrücke, weißt du, da Ja, kann man ja, schon so ja, und ja. mich hat's einmal, bin einmal gerutscht, Nein. 3 Meter Oh runtergerutscht, je, oh je, oh je. Das ist gefährlich. mit Kamera. Heftig. Also es ist wirklich, wirklich gefährlich, man muss wirklich aufpassen, aber es geht und wenn man ein bisschen aufpasst und schaut, wo man hinläuft, man braucht halt länger, Ja, aber es geht. Und die Bilder, man kann die Bilder malen, Hammer. das glaube ich. Also wir waren bis ganz oben, bis zu der Brücke da, bis zu dem Steg. Aha. Ganz hoch, wo man dann da Da hinten konnte oben man kam, nicht mehr, da oder? sind wir nicht mehr, Ist gesperrt. weil, nee, ist offen, Ist offen. aber es sieht so gefährlich aus. Ja. Alles voller Schnee, du kannst gar nicht laufen. Nee, Das nee. geht gar nicht. Das müssen wir im Sommer machen. Ja, genau, haben wir gesagt, machen wir im Sommer. Und dann waren wir eben bis oben, bis zu der Zu Stegbrücke, der Brücke? haben da noch schön gefilmt und dann wieder Das runter. ist mein Lieblingsplatz. Und Toll. da ist noch so ein Sitzplatz oben, da kannst du dich hinsetzen. So Genial. Holzhäuschen. Wirklich klasse. Ja, und dann sind wir wieder runter. Dann haben wir halt überall, wo ein paar schöne Blicke waren, Aufnahmen gemacht, bis runter. Und auch ganz unten, der Weg, links, rechts, wo die Tannen sind, die Bäume, so hoch Schnee überall ist. Es hat Wow. ausgesehen. Aber da muss man gute Schuhe Es war, haben. ja, aber es war so schön von der Optik, weißt du? Ja. Was man da sehen kann, es war herrlich. War Im echt Winter klasse. war ich noch nie da. Also, Immer im Sommer. traumhaft. Ja, so Sommer, Herbst. Nee, also im Sommer fahren wir auch nochmal hin. Aha. Das muss man schon nochmal im Sommer auch nochmal sehen. Aber jetzt es war wunderschön. Das glaube ich. War echt toll. Aber gefährlich zum Hochlaufen. Ja, Ich das sag da. glaube ich, das glaube ich. Habe ich das gesagt? Man muss gute Schuhe, aber er hat gute Schuhe. Ja, wir haben extra Ja. schon überlegt, ziehen wir vorsichtshalber doch Ja, ein bisschen so Wanderschuhe an und ja, hat gepasst. sehr gut. Perfekt. Jetzt trinken wir einen Cappuccino noch draußen, ist noch Okay. angenehm Essen? und später essen wir noch was. Okay. Wir haben ja Zeit noch. Ja, klar. Alles klar. Unser alter Platz, genau. Du magst mitschauen. Ecco qua, Kannst du mit? un po' di pane italiano fatto fresco. Perfetto, grazie.